Dieser Affe ist sehr gerissen und schafft es alles voll zu pissen. Er füllt seine Blase immer wieder auf und strullert ins beliebige Rentnermaul. Sobald Flüssigkeitenmangel entsteht, fängt er an, Getränke zu stehlen. Gibt's kein Fläschchen, wenn er pissen muss, schmeißt er sich schnuckelnd an die Frauenbrust. Man findet ihn sogar im Kaninchengehege, um deren Fell mit der goldenen Dusche zu pflegen. Gelobt sei der goldene Stuhlgang des einzigartigen Orang-Utans. Er uriniert sich in die völlige Dominanz, bald fürchtet die Welt seinen pissenden Schwanz. Niemand kann den Orang-Utan stoppen, bald werden statt Sekt die Urinkorken ploppen. Das ist die Geschichte vom Orang-Utan. Wir knien nieder vor seinem vielen Herrn. Sein Schwanz ist der fließende Urinhahn. Das ist die Geschichte vom Orang-Utan. Der Affe geht sich waschen, er badet im Urin. Das Tier war noch nie so sauber, so gelb doch auch so clean. Geboren wird der Affe mit schneeweißem Haar. Über die Jahre färbte es sich orange vor lauter Haaren. Man denkt, er würde scheißen wie jedes andere Tier. Doch aus dem Darm kommt Urin, in Köln nennt man das Bier. Der Darm wird nicht verschlossen, wie sonst von einem Anus. Die Banane steckt im Rektum, verschließt den Darm des Utans. Golden ist die Dusche, golden ist der Sekt. Selten ist der Zustand, dass im Affen nichts drinsteckt. Einst lebt er an Bäumen, jetzt schwimmt er im Meer. Mit Haaren zu durchkraulen, liebt der Primat sehr. Leider ist er sehr einsam, Freunde hat er nicht. Denn jeden, den er kennenlernt, dem pisst er ins Gesicht. Einsam wird er sterben, nun im Himmel des Urins. Wenn es mal wieder regnet, wisst ihr aus wessen Glied.